Hallo miteinander, da bin ich wieder. Ich habe da so eine kleine Tour gemacht, nicht gross, einfach da ein bisschen die Oberfläche dieser Höhle, wie ich gesagt habe. Vor allem auf Kohle natürlich, aber ja, ist natürlich ist nicht viel, aber es sollte mal lange für den Anfang. Und jetzt finde ich den Ausgang nicht mehr so richtig, aber ja, ich denke, ganz wenig könnt ihr auch noch schauen, dass ihr ein bisschen eine Ahnung habt, was ich genau mache und wo das ich gsi bin und so, ja. Ich glaube, es ist da oben. Wahrscheinlich. Ja, voll. Und jetzt ist Nacht, scheiße. Würde ich sagen, ziehen es einfach mal möglichst schnell zum Haus rein. Und ja, nein, jetzt ist es egal. Jetzt sind wir mal das Zeug offen. Eisen und Sand und so weiter. Und dann würde ich sagen, ich das Zeug mal verarbeitet, so Glas und so weiter. Und Eisen schmelzen und so weiter, ein paar Werkzeuge machen. Und Fleischbrötchen und so weiter. Und dann sieht man sich, wenn ich das gemacht habe, dann kann man wieder weiteres bauen. Bis dann. So, da bin ich wieder. Habe ich so eine Kiste gemacht und fange ein bisschen Zeug schmolzen. Und hab gedacht, ich werde jetzt auch ja da sicher umgestalten und hab gedacht, da kann ich mal ein bisschen mit euch anfangen. So Kisten und so sicher irgendwie. Würde ich sagen, da tue ich mal das Baumaterial gerade rein. Cobblestone behalte ich jetzt mal noch. Weil ich jetzt ja am Haus gehe, weiterbauen und dort brauche ich sicher. Den Dirt, ja nein, Dirt brauche ich nicht, aber da tue ich jetzt in diese Kisten runter. Ich frage mich so, dass ich schon so viel Dirt habe, ich habe gar noch nicht so viel Zeug gebaut. Holz brauche ich wieder ein bisschen mehr nachher, den Wolle, nein, doch, tun wir zum Baumaterial. Ja. Und dann, was noch? Ja, der Rest ist alles irgendetwas anderes und Holz. Clay. Ja, egal. Eins habe ich gesehen, dort haben wir noch einen Pickaxe drin. Das ist gut zu wissen. Komm, nehmen wir doch ein 64 Stack mit. Kommt eh nicht so drauf an. Das Zeug da rein. Einfach ein bisschen Ordnung schaffen und den Rest lasse ich jetzt mal da oben, den kann ich später machen. Und dann würde ich sagen, ach, ist immer noch nicht fertig. Ja, ich denke, das geht jetzt gerade so auf, einigermaßen. Anscheinend nicht. Aber die Frage ist, brauche ich jetzt überhaupt noch so viel Glas? Nein, eigentlich nicht. Eigentlich voll nicht. Ich würde sagen, gehen wir einfach mal rüber. Mal fertig bauen. Es ist wieder Tag, ich habe noch einmal geschlafen. Ach, ich hoffe, dass ich das wieder richtig zusammenschneiden mit den Parts und so. Jetzt am Anfang habe ich in der Musik-Wiedergabe-Playlist und nur so ein paar Lieder, aber da werde ich dann später noch ein bisschen mehr Zeug hinzufügen. Aber ja, oh. Aber das wird nicht so schlimm sein, sind einmal noch. Finde ich einmal noch geil so. Ein bisschen Skyrim, Oblivion Zeug. Aber bis jetzt sind einfach nicht so düsteres drin, sondern einfach so, ja, so friedliches, wie da jetzt zum Beispiel. Der passt da besser. Nach weiter jetzt abtönt, ja, egal. Ah doch, ich brauche Glas, genau für da. Würdet ihr schon etwas sagen? Schon so sagen, dass ich da etwas so soll machen, oder? Mach's jetzt einfach mal, sonst reklamiert ihr. Ich würde es da ein bisschen überhängend. Ist immer geil. Moment. Ja. Ja, das sieht schon easy aus, würde ich sagen. Da noch, so. Da wird jetzt wohl Part 9 sein, hä? Ja. Ja. Natürlich längt's mir grad nicht. Um wie viel nicht? Um 2? Ach Gott. Egal. Und irgendwo brauche ich noch Türen, also einen Eingang, also ja, dass ich sonst noch reinkommen kann. Wie wollte ich das machen, weil... Moment, schlagen wir da mal ein bisschen raus. Und Fenster brauche ich auch noch. Weil ich habe jetzt da überall so ein Ding gemacht, klein. Wie wollen wir das machen? Es sieht aber noch geil aus, mal. Also so von Anfang sieht es schon easy aus. Ist das dann echt gut? Oder in welche Richtung brauche ich einen Ausgang? Ja, bö. Ich würde sagen, da irgendwo. Kann ich eine Brücke oder so bauen, wenn ich da einen mache? Nein, es wäre zwar gescheiter, wenn ich da einen Ausgang würde machen. Irgendwo da. Aber wie wollte ich das machen? Komm, machen wir doch ein bisschen mal ein breiteres Ding da. Ding da. Ding da, Ding da. Gut, es geht ja gerade runter. Ja. Ja. Shit. Und da würde ich sagen, mache ich da wahrscheinlich so einen Druck drüber, so mit Holz oder so. So wie der Exitus im Part in der Staffel 1 gemacht hat, in der Hölle, über so einen Lavafluss hier. Falls ein paar von euch, die schon seit Anfang geschaut haben, ja komm, ich sollte vielleicht nicht immer so viel Exitus-Werbung machen, aber ja, was ich sonst... Weiss nämlich nicht, was erzählen, also dem her. Sage ich wenigstens etwas, ist es nicht so langweilig. Das ist ein schöner Übergang. Die Frage ist, ob jetzt das zum Beispiel als Bauen gilt oder als Farmen. Also eigentlich gilt also Farmen eigentlich so oder so nicht, weil ich baue jetzt Dreck nicht ab, um nachher damit etwas zu bauen oder so, sondern einfach, dass es schöner aussieht. Aber ich würde sagen, so etwas könnt ihr ja schon zuschauen, da geht ja auch nicht so lang. Also wenn es grössere Flächen sind, so wie irgend so ein Slime-Farm, wie beim Exitus, dann ja, wollt ihr euch das nicht alles antun, aber so. Euch und mir. Weil ich muss es ja nachher rendern und hochladen, also dann ist mir auch nicht gefallen, wenn ich so Zeug mache. Sieht schon ein bisschen besser aus, aber ich würde sagen, wir machen es gerade 3, oder? Ja. So. Voll. Ja, das kommt schon gut. Sieht aber noch easy aus. Jo, ba. Ja. Da unten müsst ihr auch noch Stein machen, das ist ein bisschen geiler, also da sieht man ja sonst wahrscheinlich. Da von der Seite, aber ja. Kommt alles noch. Jetzt habe ich immer hin wieder ein bisschen, wow, Kohle und so weiter und Fackeln. Und, ja, Kohle zum Zeug schmelzen eben halt. Ich könnte mir vielleicht auch noch so einen Schmied bauen wie der Exitus. Schon wieder Exitus? Ja, schon wieder Werbung. Aber er hat ja nicht nötig Werbung. Also, ich hätte es eher nötig. Also, dass Werbung über mich gemacht wird, ja, kompliziert. So bin ich wahrscheinlich zu so viel dort gekommen. Jetzt habe ich auch wieder verdammt viel. Schon wieder... Ach nein, das ist ja voll scheiße. Das war ja eigentlich ein unterirdischer See gewesen, so, und jetzt ist es einfach ein Tümpel. Da habe ich mir gar nicht überlegt, dass wenn ich das Ding da wegmache, dass dann, ja... Ja, komm. Hat das seinen Reiz? Ich würde sagen, da kann ich es noch durchziehen. So unten durch, weißt du. Und der noch seitwärts unten durch. Da so ein Gang. Einfach so für schön. Und eben da noch unten durch, würde ich sagen. Also... Oh, Sand, shit. Genau so meine ich, dass das Wasser so unten durchfließt. Wie ist jetzt da Glas? Hä? Aha, logisch, ja klar. Sorry. Aber wie... Scheiße, ich muss schlafen, ich muss pennen. Ich will ja nicht sterben. Ist zwar gerade gut so, voll der Cheat. Nicht, wenn ich da bin, bin ich eigentlich relativ sicher. Also, ich weiß nicht, aber ist ja einmal abgeschlossen. Da sehe ich, wenn einer kommt von hinten oder von vorne. Und wenn ich da ringsum noch graben mache, kann kein Creeper von der Seite kommen und das Zeug sprengen oder so. Würde ich sagen, gehe ich wieder pennen. Und dann nehme ich morgen, also Minecraft-Tag, das Bett gerade noch über. Ja, man hört schon die ersten Zombies, ach, Rumoren. Das Bett gerade noch über und mache noch das Dach drauf. He? Aber Frage, wie soll ich das Dach machen? Okay, das ist eine unsinnige Frage. Wenn ich gerade den Part muss, gerade den Part mache, dann bringt es nichts. Wenn ich frage. Moment, wo kann ich so Zeug tun? Ich wollte fragen, wenn ich das Dach soll machen, so wie so Standard, so spitzig, mit viel Holz. Ein Kürbisgrind. Stirb. Wollte ich eigentlich auch mit all dem verrotteten Fleisch, aber egal. Wisst ihr, da kann man eigentlich irgendwo die Level-Ups oder so anschauen? Also, ja. Was man gemacht hat und so, Fortschritt und all das Zeug. Ach Leute, erinnert mich doch mal! Ich habe schon so manchmal gesagt, dass ich Getreidefarm machen und die Hühnerfarm. Und ich habe beides noch nicht angefangen. Vor allem mit der Hühnerfarm meine ich, weil da geht ja eine Weile, bis wir endlich mal viel haben. Aber ja, ich kann schon, es ist vielleicht schon gescheiter, wenn ich zuerst das Haus noch fertig baue und so. Ist das Bett jetzt schon? Nein, lassen wir es noch, falls ich sterbe oder so. Gehen wir oben durch. Ah, ich habe noch das Dörfchen tun, aber egal. Ja, aber es sieht noch geil aus, also nach meinem Geschmack. Jeder empfindet etwas anderes als geil, also ja. Ah. Zum Glück kann ich. Zum Glück kann ich noch. Nochmal eine. Das ist gut, dass ich jetzt da vor gerade Erde durch Sand, nein, umgekehrt Sand durch Erde austauscht habe. Da kann ich gerade alles jetzt da am Stück machen. Wie mache ich da am besten, dass es einigermaßen geil aussieht? Also ich meine, immerhin, also noch zusätzlich einigermaßen realistisch. Wird schwer. So. So. Na, der Part ist ja gleich wieder vorbei. Geht schon schnell zum Teil. Und ich muss wieder zusammenschneiden. Hm. Moment, so. Da noch wegnehmen. So ist geil. Voll. Sieht noch easy aus, also... Noch nicht so richtig gut, aber... Voll, es kommt schon durch, ja, nicht schlecht. Nein, das ist sicher geil nachher. Wenn es dann mal fertig ist. Shit. Ja, egal. Und dann würde ich wahrscheinlich dann nachher etwas anderes machen als das Dreck. Wahrscheinlich auch noch Glas. Da sieht es eh hure geil aus. Weißt du, wenn es da auch Glas ist? Ja, voll, Mann. Der Boden auch Glas und unter dran Wasser. Mit Lava wäre es vielleicht auch noch geil, aber ja, da kann ich im Moment da nicht einfach so machen. Vor allem wollte ich nicht wieder so fehlen wie im letzten Part. Aber ja, da würde ich sicher... Ja. Hätte ich ja eigentlich gut bereicht. Also nein, nicht letzter Part, letzte Staffel meine ich. Oh shit, der Part ist